Das kommt mir Spanisch vor. Das kommt mir Spanisch vor. The expression is used when you can not understand what is being said or written. Einen Kater haben. To be hungover. Einen Kater haben. Ich habe einen Kater. Er schieß mich. I have a hangover, so shoot me. Ich habe einen Kater. Er schieß mich. Einen Filmriss haben. Ich habe eine gute und eine schlechte Nachricht. Ich habe einen Filmriss und einen Kater. I have good and bad news. I go blank and have a hangover. Ich habe eine gute und eine schlechte Nachricht. Ich habe einen Filmriss und einen Kater. Ich muss mal. Ich muss mal. Ich muss auf die Toilette. Ich muss aufs Klo. I have to go pee. Ich muss auf die Toilette. Ich muss aufs Klo. Wir sind dicke Freunde. Er ist mein dicker Freund. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung des ZDF, 2020